Zukunft. Auf Irden es gesinnt, ist alles Handeln erdenschwer, vergänglich. Im Morgengrauen greifst du aus, die Nöte zu beheben. Bald sind die sieben Sinne geschwächt für einen Traum, den achten. Wie sei's, wenn gerade dann die Mai von damals anschwemmt eine Uferpost? Gewohnheit habhaft, eine Schneise ins Gegenlicht geschlagen, aufbricht weißes Blütenmeer. Vom Kreuzgewitter herber Tage geht ein Funkel aus, es blinken Sterne in die Welt von morgen. Zeit bleibt Zeit, doch ärmer schon, bescheiden, sieht der Wunsch, ein wenig über eigenes Maß hinauszuwachsen. Endlich sind die Tage und hoch der Berg der Schuld, der für die Freiheit sühnen muss in uns. Doch Glocken jauchzen immer wieder Anfang in die Gründe, genährt aus Liebe. Ja doch, dieser Traum der Achtung schwebt durch uns hindurch, blassfarben stets. Merkwürdig, wenn wir nicht erkennten seines Zeichens an jenem Sonntag im weißen Blütenmeer. Lebendige Skulptur, du bist kein gemeißeltes Bild. Die Linien deiner Lippen aber sind entrückt ins Reich der Götter, da ich sie berühre, sie nur scheinbar erfasse. Himmelspforte. Meinen Schoß füllt als
über die Begierde, dich auszutrinken, zu verschmelzen für Sekunden das Zweierlei im lichten Moment, zu erlangen erneut die Stunde da im blauen Nebel.